Hallo, heute habe ich euch mal eine sehr gewagte Begleitung mit der Schruti-Box rausgesucht und zwar für ein Schlaflied. Schlaf, Kindchen, Schlaf, kennt ihr sicherlich alle. Und ich glaube kaum, dass die Kinder schlafen können bei dem Krach, den die Schruti-Box macht, stellt die Töne E und B ein. B ist ja das englische H, also das deutsche H heißt in England B. Die Schruti-Box spricht offensichtlich Englisch. Und jetzt das Schlaflied. Schlaf, Kindchen, Schlaf, der Vater hübt die Schal. Die Wuppe schüttelt Bäumelein, da fällt er ab, ein Träumelein. Schlaf, Kindchen, Schlaf, Schlaf, Kindchen, Schlaf. Na dann, schlaft schön und singt schön mit der Schruti-Box. Schlaf, Kindchen, Schlaf, Kindchen, Schlaf.